Unterwegs in den Walliser Alpen, auf der Rosa Blasch, Blick nach Westen, ins Mombla Massiv. Gras Choras links der Schwarze, rechts Mombla. Nach links der Eispanzer vom Grand Combin. Ein Gipfelmeer ohne Ende. Und hier der Blick zum Matterhorn links, rechts Danderas, die weisse Fläche, Detval Pelin. Links vom Matterhorn die Dufour Spitze, Teile vom Monterosa Massiv. Im Vordergrund die Egi Rusch Darolla, im Hintergrund die Dambla. Links das Weisshorn, rechts Nadelhorn, knapp sichtbar, Dom- und Täschhorn. Tiefblick auf die Aufstiegsroute. Wir sind aufgestiegen vom Lactedis. Im Hintergrund die Berner Alpen, mit finster Aarhorn, Fischerhörner, Mönch Jungfrau, links der Petersgrat, mit lauter runden Breithorn. Sehr fantastisch. Besten Dank und allen gute Touren.